Hallo zusammen und herzlich willkommen zurück zu einem neuen Video von mir. Ich möchte jetzt heute einfach so ein kleines Zwischenfazit nehmen, weil wir haben heute ja schon Freitag, oder? Ja. Und einfach mal so zwischendurch schauen, wie war die Video Week bis jetzt? Wie sind die Videos gewesen? Sind sie gut gewesen? Sind sie schlecht gewesen? Habt ihr es gut gefunden? Habt ihr es schlecht gefunden? Schreibt gerne auch mal eure Meinung, Kritik und Ideen in die Vorschläge, falls wir das mal irgendwann wiederholen. Ich rede jetzt einfach mal für mich, und zwar, ich mache es auf jeden Fall gerne und ich habe die Erfahrung, oder bis jetzt ist die Erfahrung, ich meine, es ist ja nicht gross eine Erfahrung, ist einfach jeden Tag ein Video produzieren. Ich habe das gerne gemacht, aber ich würde es jetzt nicht immer machen, weil irgendwie bei mir gehen dann so die Ideen aus, wo ich so voll so finde, oh geil, ja, das will ich jetzt unbedingt umsetzen. So wie der Anfang vom Video Week Trailer oder wie man dem auch immer könnte sagen. Zum Beispiel dort, ich habe so Bock gehabt, um das zu machen. Richtig geil. Oder das 4 gewinnt Video. Richtig Bock gehabt. Natürlich, es sind für mich relativ aufwendige Videos, aber bei denen steckt Planung dahinter, bei denen steckt einfach eine gewisse Struktur steckt dahinter, wo ich mir dann so ganz viel Gedanken darüber mache und wie und was und wo. Und ich habe das Gefühl, bei so täglichen Videos geht so das ein bisschen verloren, weil ich habe jetzt oft die letzten drei, vier Videos habe ich immer irgendwie aufgenommen und 1, 2 Stunden später online gestellt oder eine Stunde später online gestellt. Und das ist natürlich cool, oder wenn ich würde Vlogs machen würde, wäre das ja auch cool, aber es ist irgendwie wie so ein bisschen schnell, schnell, schnell. Auch wenn ich mir trotzdem natürlich Mühe gebe. Aber ich glaube, ihr wisst, was ich meine, weil so die Qualität der Videos hat schon einen Unterschied. Also natürlich, die einen Videos sind vielleicht lustiger und sogar cooler als die aufwendigen Videos. Und das ist ja auch cool, wenn mal so ein Video kommt. Aber so grundsätzlich ist es nicht das, was mir extrem Spaß. Also, es macht mir schon Spaß, vor der Kamera zu stehen und zu schwätzen. Aber grundsätzlich macht es mir viel mehr Spaß, so Videos machen, die aufwendig sind, wo ich planen muss, wo ich nachher anschaue und denke, so, das habe ich jetzt also nicht schlecht gemacht. So. Auch wenn natürlich man immer, wenn man sich selber sieht, ist immer so, psch. So, ja, egal, kommen wir wieder zurück auf die Video Week. Ich muss jetzt ja Freitag, Samstag, Sonntag noch, also heute, morgen und übermorgen, muss ich noch ein Video raushauen und nachher ist die Video Week vorbei. Bis jetzt habe ich es eine super coole Zeit gefunden. Ich meine, die Videos sind jetzt nicht unglaublich viel geklickt worden, so wie früher mal. Aber ich meine, ihr schreibt so coole Kommentare und ich bekomme trotzdem noch so viel Daumen gegen gut. Es ist einfach extrem krass und cool, was für eine coole Community wir aufgebaut haben. Und das natürlich auch grösstenteils zu verdanken am Simon natürlich. Ich würde sagen, keine Ahnung, am Samstag können wir auch irgendwann am Abend mal einen Livestream machen. Also vorausgesetzt, ich bekomme das irgendwie an. Aber ja, falls im Hintergrund Stimmen und Schrei hören, das ist halt das Familienhaus, wo Familie und Kinder und Erwachsene zusammen wohnen. Und ja, schreibt mir doch liebend gern Kritik und Wünsche und ganz viele Sachen in die Kommentaren. Was haltet ihr von der Video Week? Hat es euch bis jetzt gefallen? Oder findet ihr es doof, so viele Videos kommen ihr nicht mehr nach? Oder hättet ihr lieber einfach ein Video in der Woche und dafür ein aufwendiges? Oder schreibt mir einfach ganz viele Sachen in die Kommentare. Ich lese alle eure Kommentare. Auf die meisten gehe ich auch ein und bei den meisten schreibe ich auch zurück. Aber ich lese alle eure Kommentare, weil so viel sind es bei mir noch nicht. Keine Ahnung, 15 bis 50 Kommentare sind unter meinen Videos, also pro Video. Und danke an alle, die einen Kommentar schreiben, danke an alle, die liken, danke an alle, die meine Videos schauen. Und mit dem verabschiede ich mich auch schon für heute. Von dem Video und bei euch und ich wünsche euch einen wunderschönen Abend oder einen wunderschönen Morgen oder einen wunderschönen Tag, wenn auch immer ihr das Video seht. Ja, dann hoffe ich, euch hat das Video gefallen und tschüss.